Ich möchte mich erstmal bei allen bedanken hier, die hier sein können, denn ich bin stolz darauf, mit euch den schönsten Tag in meinem Leben genießen zu dürfen. Natürlich darf am schönsten Tag in meinem Leben auch nicht die Person fehlen, mit der ich mein ganzes Leben verbringen möchte. Wenn ich dich schatzt lachen sehe, ist das für mich das Kostbarste der Welt, denn deine Liebe stärkt mich, gibt mir Rückhalt, zu glauben, dass ich jemanden an meiner Seite habe, der mich bei allen Entscheidungen begleitet. Du hast mir versprochen, mich auf Händen zu tragen, das war unser erstes Date. Ich wusste eigentlich sofort, dass du durch mein Leben dann begleiten wirst. Du bist einfach das Beste, was mir passiert ist. Du und ich, wir sind eins. Ich kann dir nicht wehtun, ohne mich selber zu verletzen. Das ist sehr wahr für die Liebe zwischen zwei Menschen, die eine Partnerschaft eingehen. Ich verspreche. Ich verspreche, dich mein ganzes Leben zu lieben, ehren, dich beschützen, auf Händen zu tragen, in guten sowie in schlechten Tagen. Du bist mein größtes Geschenk, mein Engel, mein Herz, mein Leben und meine Liebe auf Ewigkeit.